So ist fein. So ist fein. Ich muss auch fahren lassen. Ja, noch 10. Dann kommt rein. Das hatte ich zu Hause auch. Dazu musst du gerne noch was sagen, habe ich mir das Gefühl. Thomas wollte den letzten Fang eines Dorsches für den abendtäglichen Hausgebrauch erledigen. Er hatte einen schönen Dorsch dran. Drei Meter unter der Wasseroberfläche habe ich gesehen, dass ein kleiner Kollege hier mitkommt. Den Dorsch konnte er nicht schnappen, der war ein bisschen zu groß. Und dann habe ich eben mal kurz meinen Savage Gear dahin gehalten. Und den hat er sich auch gleich inhaliert. Im ersten Moment wusste er gar nicht, was passiert ist. Er kam gleich an die Oberfläche und dann hat er aber einmal richtig mitmacht nach unten. Geiler Fisch. Geile Situation. Danke Hole bei Ende kaufe ich. Ganz langsam. Dankeschön. Danke ist schön. Danke schön. Danke schön. Es ließ Winther. Danke ist ein recognized Italy. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Vielen Dank.